Bannert die Moneten. Un da draußen hast du noch einen Schneider, eine Bank und einen Doktor. Kommt, lasst mich euch mit meiner Erfahrung einkleiden. Vi prego. Ja, ihr Schweine. Drei Mann gegen eine Frau. Bin ich gut für euch, ha? Geh doch. Den zieh ich den Scheitel. Ein Duck bitte. Also Chefin, ich werd angetan, wenn du mitspielst. Die Befreiung Roms hat begonnen. Habt Dank. Ihr seid ein Beispiel, dem ich nur zu gerne folgen würde. Und sie folgte dem Führer. Die Menschen müssen begreifen, dass es ein Krieg zu ihren Gunsten ist. Nun, zumindest. Also, bumm, geh. Ich hätte nimmer hier. Zu Boden mit dir. Malik rum, du gehst jetzt. Gottes Segen, Amico. Du gibst uns wieder Hoffnung. Und ihr? Hopp, aus, du. Finger weg! Oh Mist! Cazzo! Cazzo! Tja. So, das war jetzt die siebte. 13.800. Ganz gut. Warum unternimmt die Wache? Also die Kohle hätt ich beieinander, oder? Für ein neues Säbel. Nein, kein Pferd. Ein Doktor brauch ich. Ich kann kleine Amputationen vor Ort durchführen. Amputationen, die mach ich selber. Aber wir brauchen bissel Medizin. Das sollte erstmal genügen, aber passt in Zukunft besser auf. Der Schmied. Wenn die schnell galoppieren. Da war noch ein Aussichtspunkt. Und Pferdchen? Hei, hei! So, dann renn ich schnell zum Schmied, oder? Aber in die Richtung, haben wir gesagt. Ha! Und wie schaut's aus? Benötigt ihr eine Renovierung? Eine kleine, oder? Damit er wieder besser ausschaut. Ein Künstler? Du bist kein Künstler. Schlagt Tyrannenköpfe ab. Legt Räuber die Köpfe ab. Vergebt mir, nobler Herr. Ich wollte euch nur. Nobler Herr. Du Hammi. Verbringt mehr Zeit im Hause Gottes, mein Sohn. So, der Kunsthändler, dann hab ich den auch. Über 8000. Ich habe sogar den ganzen Kalvarienberg auf 13 Tafeln von Gianluigi Pantaleoni il Grosso. Nun ja, er mag nicht ganz Und der Tunneleingang wird ausgebaut. Und der Herr Schmied, wo ist der? Meister Fabbro, da ist er. Bist du der Fabbro, net, gell? Moment. Wenn du nicht der Fabbro bist, dann gehst. Aber ich darf sagen, es muss langen, oder? Wir haben ein Angebot zum Saisonende. Nur erhältlich in der Familienschmiede flussaufwärts. Im Sommerschlussverkauf. Reparieren. Eine neue Rüstung. Was hast denn? Die Plattenstiefel. Aber ich wollt jetzt erstmal eine neue Waffe haben. Spadone. Eine schwere Waffe. Wo mal? Ich mein, zur Abwechslung mal was Neues, oder? Bis nächstes Mal. Arrivederci, Messere. Und was ist das für ein Prügel? Geh mir her da. Lasst mich in Frieden. Ja gut, haut rein, oder? Scheint zu funktionieren. Kommt her, Leute. Ich habe viele neue Werke von aufregenden jungen Künstlern. Hey, du Sommermetzger. Brauchst du frisches Fleisch? Dann lasst rumliegen. Ich mein, auf dem Teller schaut alles gleich aus. Lasst mich in Frieden. Aber ohne Wenn und Aber. Zurück zu Bartolomeo. Aber so, wenn ich da red. Mann, ich mach grad einen Umweg. Das heißt, hinten noch mehr. Seht euch die Waren nur an und ihr erkennt. Begreifen, dass es ein Krieg Wir könnten eines Tages etwas bewirken. Die Tage der Borgia sind gezählt. Aha, da ist er schon. Mit seinen Männer. Verkleidet als Franzosen. Bringt mir eine dieser albernen Rüstungen. Ihr werdet keine tragen. Was? Das gehört zu meinem Plan. Ihr habt euch ergeben und wir bringen euch zum Baron. Ah ja. Und dann? Eure Männer greifen auf mein Zeichen an. Bene, zieht euer Kostüm an. Der Morgen graut. Geht in Formation! Ein trojanisches Pferd. Hey, du hier. Der französische General. Männer, geh voran. So, mein Säbel ist bereit, oder? Den werde ich gleich in Blut tränken. Von den Franzosen. Abwehren. Also, jetzt den dicht, oder was? Zuschlagen, jetzt! Oh Gott! Drei Speerträger. Wir müssen dem Weg der Patrouille folgen. Wenn wir abweichen, wissen die Männer des Barons, dass etwas nicht stimmt. Der Baron glaubt, Cesare lässt die Franzosen über Italien herrschen. Geblendet von dem bisschen königlichen Blut in seinen Adern, sieht er den Wald vor lauter Bäumen nicht. Was immer der Franzose glaubt, Cesare will selbst König sein. Er sieht den Wald vor lauter Bäumen nicht. Ich seh den Weg vor lauter Franzosen nicht. Abwehren, wen? Saca Dio, stronzo! Dort bin ich gescheitert. Aus welchem Grund? Wir müssen dem Weg der Patrouille folgen. Wenn wir abweichen, wissen die Männer des Barons, dass etwas nicht stimmt. Der Baron glaubt, Cesare lässt die Franzosen über Italien herrschen. Boah, das ist ein Checkpoint, Gott sei Dank. Geblendet von dem bisschen königlichen Blut in seinen Adern, sieht er den Wald vor lauter Bäumen nicht. Was immer der Franzose glaubt, Cesare will selbst König sein. Die drei Ziele eliminieren. Was sagt er dann? Vorzeitig? Ungläubige. 50, 60, 100. Und, das zählt auch nicht. Oh, Scheiße. Jetzt, Mann, geht wieder los mit der Fuchserei. Wir müssen dem Weg der Patrouille folgen. Wenn wir abweichen, wissen die Männer des Barons, dass etwas nicht stimmt. Der Baron glaubt, Cesare lässt die Franzosen über Italien herrschen. Geblendet von dem bisschen königlichen Blut in seinen Adern, sieht er den Wald vor lauter Bäumen nicht. Was immer der Franzose glaubt, Cesare will selbst König sein. Herr Bartolomeo, ich glaub mal, ich lass mal zulaufen. Mal schauen, was passiert. Frisch gefangene Egel! Wer braucht einen Aderlass? Aber wie? Was können wir tun? Ja, pass auf, was passiert, wenn er da viere rennt? Weitere Truppen vor uns. Und, Mann, kann man das erklären? Wir müssen dem Weg der Patrouille folgen. Wenn wir abweichen, wissen die Männer des Barons, dass etwas nicht stimmt. Der Baron glaubt, Cesare lässt die Franzosen über Italien herrschen. Das bedeutet, wenn ich den ausnock, dann scheitern die. Warum, weiß keine Sau, gell? Zu weit entfernt. Und wie schaut's aus? Kommt da keiner? So ein Irrer. Was tut er denn? Du, geh, reiß dich zusammen. Bin ein Hauptmann. Assassino! Mist! Sehr wahrscheinlich! Weitere Truppen vor uns. Der Plan ist brillant, aber ich mag solcherlei Kniffe nicht. Also, Mona, das war besser. Ich glaube an saubere Kämpfe, in denen der Beste gewinnt. Cesare und der Baron bevorzugen einen anderen Stil. Es wird der Tag kommen, da Männer sich nicht länger knechten. Und an diesem Tage sehen wir, wozu die Menschheit wirklich in der Lage ist. Das kommt mir bekannt vor. Das hat euer Vater einst geschrieben. So, den hab ich ausgenockt. So, ich glaub, ich muss die Buben grad aus dem Weg räumen, oder? Darum kümmere ich mich. Moment. Der grode her von geht. Wunderbar. Und Bartolomeo, wo waren wir? Ich meine es wohl. Die Börsen werden nicht. Frisch gefangene Egel. Wer braucht einen Aderlass? Freunde. Alle zwei zusammen. Und Beschwerden? Keine, oder? Mit der kann ich hören. Erledigt sie, bevor sie angreifen. Ich greif du. Suspendiert bei einem Checkpoint. Ich mein, was mir lieber. So gut. Eine wahre Inspiration. Und sind wir da. Also Bartolomeo, eins kann ich dir gleich sagen, die ganze Burg hätt ich schon längst ausgerottet. Ihr Franzosen, hört, hört, ich bin der Hauptmann. Geht. Ja. Que venez-vous faire ici ? Mes soldats, conduisent le capitaine italien à son excellence le baron. Il veut se rendre. Et qui me dit que vous êtes des nôtres ? Vive la France ! C'est bon, ouvrez ! Seit wann kann er Französisch? Es gab ein paar Französinnen in Firenze. Ja gut, erklärt alles. Er lernte von den Damen. Sehr fix jetzt mal weg da. Castra Praetoria. Und folgen, wohin? Chien d'italien ! Was sagst du? Franzosen sind wir. Herr Baron, wo bist denn? Regardez-le ! Il a honte de ce qu'il est ! Also, so wie's da ausschaut, gibt eine Mordsschlachterei. Ein Platz hätt ma. General d'Alviano, anscheinend habt ihr ein Einsehen. Lass den Unfug! Gib mein Weib frei! Welch Anmaßung von einem Mann ohne einen Titel im Namen. Mein Name ist sein Geld wert. Deiner dagegen ist nur gefälscht. Comment osez-vous ? Glaubst du, ein Heer zu führen, macht dich schon zum Edelmann? Edel ist es, an der Seite des Heeres zu kämpfen, nicht eine Frau zu entführen, um der Schlacht zu entgehen. Lass dir Glocken wachsen und gib mein Weib frei! Ihr Wilden lernt es nie. Freunde, es geht rund. Oh, ja doch. Der fix wie der Lotto, oder was? So dresch die Sau. Wer ist der Freund oder Feind? Ezio, ihr müsst mein Weib retten! Nehmt das Dach! Au revoir. Sein Weib retten. Warum rennt der Weibling los? Und wo war sein Weib? Ja, Mensch, wo is die immer? So, Blödmann. Geh mir weg da. Stirb woanders. Und der Baron befindet sich jetzt irgendwo da hinten. Moment, ich wollt da drauf, ey. Immer hoch hinaus, gell? Rund! Könnte unser Mann sein. Sehen. Ich bin ein Mann. Oh Gott, können wir nicht so, ne? Nur her damit. Wer Prügel braucht, geht dafür. Und wie schaut er aus? Der Franzosenzipfel, wo is er? Kuckuck, wo bist du? Der sieht mich. Hammer gleich. Aspetta, ein Moment. Ein Moment, warum in zwei? Einer gelangt. Geh, 13 Runden. Allerdings zum letzten Mal. Und Freiflug gefällig? Soll gesund sein. Und das ist tödlich. Aber wo soll das sein? Schneller! Verliert ihn nicht! Vier Ziele? Mehr nicht, oder was? Da! Verliert ihn nicht schon wieder! Was hat er verlieren? Komm, Freundchen. Wir wollen doch nur reden. Gefunden. Là. Verdammt, ich verliere ihn. Der fix. Ah, jetzt stirbst du. Er hängt drin im Mix. Ja, da! Alter, bumm, der Mix wird ein bisschen so eng. Da! Hinterher! Schnell! schon gesiehn, die mit die Lanzen. Von de lästigen Sorten. Und, Franzos, bist daheim? Unentdeckt. Oh Gott, is er noch. Alter, mein Ziel ist da hinten. Oh Scheiße, da kommen die Gaffe. Da muss schnell sei. Wie der Wind. Aspetta! Bleib sofort stehen! Was auch du? Bin mir gar nicht da, gell? Aha, da ist er. Moment, den hab ich gleich. Kurz und schmerzlos, gell? Keine Gnade für euch! Ich wollte nur Respekt. Respekt wird verdient, nicht vererbt oder verkauft. Vielleicht habt ihr recht. Ich brauche mehr Zeit. Che tu sia pari nella morte. Requiescat in pace. Und della Morte. Er wollte Respekt und bekam die Klinge. Mehr hat er nicht verdient. Penthesilea! Verlass mich nie wieder. Ohne dich war ich verloren. Wirklich? Aber du hast mich doch gerettet. Ezio hatte einen brillanten Einfall. Hatte ich nicht. Es war die Idee eures Mannes. War es? Du bist mein Prinz. Den Titel muss ich mir verdienen. Wirst du. Hab Dank. Und stets gerne zu Diensten, oder? Wart einmal, mein Taschengeld. Das kann ich noch.